Herr wird es vollenden um meinetwillen. Worte aus dem 138. Psalm. David singt ein Loblied. Er singt von seinen Erfahrungen, die er mit Gott gemacht hat. Er singt auch von der Bedrängnis, in der er immer wieder ist. Und von seiner Hoffnung, der Herr wird es vollenden um meinetwillen. Das klingt sehr selbstbewusst. Gott wird handeln, um mich zu retten. Sein Selbstbewusstsein, seine Sicherheit zieht er aus der Tatsache, dass Gott uns Menschen geschaffen hat. Gott, der mich gemacht hat, der wird mich auch meinen Weg führen, der wird mich auch retten und befreien. Von dieser Überzeugung singt David und von dieser Überzeugung dürfen auch wir heute leben. Gott, der uns gemacht hat, der wird uns retten. Gott wird es vollenden um meinetwillen. Die Übersetzung kann aber auch anders heißen. Gott wird es vollenden an meiner Stelle. Da, wo wir scheitern, da, wo wir nicht weiterkommen, da, wo wir mit unseren Kräften ans Ende kommen, da greift Gott ein. Beide Übersetzungen. Gott wird es vollenden um meinetwillen, weil ich ihm so wichtig bin. Und Gott wird es vollenden an meiner Stadt, weil ich scheitere. Beide Übersetzungen sind gleichberechtigt und beides ist ganz wichtig für unser Leben. Als Lehrtext für den heutigen Tag ist ein Satz des Apostels Paulus ausgesucht. Ich bin gewiss, dass Gott vollenden wird, was er in euch angefangen hat. Dieses Vollenden, was in beiden Texten vorkommt, es meint nicht, dass wir Menschen irgendwann fertig werden. Ein Mensch lernt sein ganzes Leben hindurch. Wir entwickeln uns immer wieder. Wir kommen nicht ans Ziel. Auch unser Glaube nicht. Wir vertrauen auf Gott, aber unser Vertrauen wird jeden Tag in Frage gestellt. Und unser Vertrauen wächst jeden Tag mehr. Jeden Tag kommen wir Gott ein Stückchen dichter. Wir werden es nicht erreichen, dass wir Menschen so ganz ohne Zweifel sind. Aber wir kommen immer dichter dahin. Und Gott führt uns auf unserem Weg. Amen. Fürchte dich nicht, gefangen in deiner Angst, mit der du lebst. Fürchte dich nicht, gefangen in deiner Angst, mit ihr lebst du. Fürchte dich nicht, getragen von seinem Wort, von dem du lebst. Fürchte dich nicht, getragen von seinem Wort, von ihm lebst du. Fürchte dich nicht, gesandten in neuen Tag, für den du lebst. Fürchte dich nicht, gesandten in den neuen Tag.